So, Burschen, ihr Saubreißen, ihr Kreisligen, Rotzer, mal wieder da sind die zwei, ich darf einmal sagen, unbestritten besten Call of Duty Ghosts Multiplayer, gell? Gamer. Also, wenn's uns das nicht glaubt, dann darf ich sagen, schaut euch die anderen drei Videos an. Da ist der Beweis erbracht, der Beweis erbracht. Das ist der pure Wahnsinn. So eine Technik, das bringt sonst keiner zusammen. Das ist Wahnsinn. Pure Wahnsinn. Aber weil gegen andere Menschen spielen ist ja ein bisschen langweilig, besonders nach Abermilliarden Jahren von Call of Duty immer wieder dasselbe. Ja, und deswegen, da haben sie ja, jetzt lass uns schnell, da haben sie ja damals die Leute von Treyarch, glaube ich, heißt die, wo die Black Ops Teile machen, die haben sich was gedacht. Die haben sich gedacht, mei Sepp, da schau her, was machen wir da? Oh, was, Franzi? Die Leute motzen rum, dass sie den ganzen Tag nur andere Soldaten abschießen, die sind so gelangweilt. Was machen wir da? Ja, weißt du was? Machen wir einen Zombie-Modus. Machen wir einen Zombie-Modus, haben sie gesagt. Und das haben sie dann auch gemacht. Da haben sie einen richtig schönen Zombie-Modus draus gemacht. Der ist im zweiten Teil nochmal einen ganzen Meter verfeinert gewesen, also muss man schon sagen, haben sie schon schön gemacht, gell? Ja, genau, jetzt sind natürlich die Leute von der Infinity Ward da gestanden. Da haben sie genau, letztes Jahr haben sie gemeint, ah, na, unsere Fans, die mögen das nicht, denen klangt das auch so. Haben sie falsch gelegen, glaube ich. Jetzt auf einmal, Leute, jetzt auf einmal denken sie anders. Ja, jetzt denken sie sich was. Jetzt haben sie sich was Schönes ausgedacht. Was haben sie sich denn ausgedacht? Ja, weil sie gedacht haben, Zombies gibt's ja schon. Was nehmen wir? Das ist ganz was Neues. Aliens. Aliens? Ja. Genau. Ein Alien-Modus. Ein Extinktion. Extinction-Modus, ja, ja. Da haben sie gemeint, na, jetzt zeigen wir die Leute da Zombies. Das ist ja so 2012. Ja, das müssen wir was anderes nehmen. Jetzt Aliens, Aliens, groß im Thema. Also, und? Ja. Gell? Jetzt probieren wir das, Alter. Jetzt probieren wir das. Weil wir meinen, viele Leute wissen vielleicht gar nicht, was das ist. Ja, da steht, was steht denn da? Setzen Sie die, retten Sie, was? Setzen Sie das Ghost-Erlebnis fort und retten Sie die Welt vor einer unbekannten Bedrohung. Eine unbekannte Bedrohung. Da wissen die meisten vielleicht jetzt gar nicht gleich, was das eigentlich ist. Gell? Ja, vielleicht. Deswegen spielen wir das heute. Das sind sowas wie schwebende Katzen oder so, weiß man nicht. Das weißt du, weißt es auch nicht. Du hast es auch nicht gespielt. Ich hab schon mal gespielt. Und ich sag, jetzt fangen wir einfach an. Und spielen wir mal. Jetzt spielen wir es einfach mal, genau. Der Extinction-Modus. Extinction. Ah, da schau her, Zombies. Aliens. Jetzt spielen wir mal an. Okay, das spielen wir also. Vielleicht sind's Zombie-Aliens. So, Nasen braucht man nicht. Was für Nasen? Jetzt bist du Spieler 1, Dorf! Geh wieder zurück! Geh wieder zurück! Der Fixer, glaub ich, spinnt. So. Tut mir leid. Ah, schauen wir uns jetzt, schauen wir uns jetzt. Schauen wir mal an, schauen wir mal an. So, was haben wir jetzt da? Ausrüstung. Wir sind Level 1, gell? Wir haben sehr viel kaufen können, gell? Schlecht. Ich glaub, jetzt spielen wir einfach mal, oder? Ich hab Angst. Die sind's da, die Aliens, die Point of Contact. Die schauen komisch aus. Naja, wie die Aliens halt, gell? Ja, ja. Ich mein, wie stellt man sich jetzt da ein Alien vor? Ja, das Alien kann ausschauen wie sonst noch was. Die schauen ganz komisch aus, manchmal aus, gell? So, jetzt schauen wir, was haben wir da? Können auch ausschauen wie wir. Da schauen wir jetzt schon mit uns. Das ist ein Alien. Na, und natürlich ein Pistol dabei. Was ist denn das für ein Baum? Schnappen Sie sich den Bohrer und zerstören Sie alle Nester. Bohrer wird platziert. Bohrer. Und wieder zurück. Ein Bohrer muss man nehmen und die Nester kaputt hauen. Mach das einmal. Nimm mal den Bohrer und tu ans Nest rein. Wo ist RT? Das ist da, wo du schießt. Ich weiß. Ah, du bist der Tussi. Daneben. Oh, wo liegt es? Wo liegt man's? Oh, was hat's? Ah, schieß! Guck mal, in die Nester. Ah, schau, Aliens! Überall! Ah, die schauen aber schon ganz ansehnlich aus eigentlich, gell? Ja. Kann ich schon lassen. Ja. Ja, Obacht, da schießt einer! Was? Schießt? Ah, da war noch ein Bohrer drin, mein ich. Eins. Fähigkeitspunkte einsetzen. Ich glaub, das mach ich gleich einmal. Was haben wir denn da? Bessere Pistolen? Oder ich mach mehr Patronenschaden, weißt du, das ist jetzt gut. Sepp. Was hat er denn, Franz? Gehen wir zum nächsten. Gehen wir zum nächsten Nestel, gell? Okay, das war's. Genau, das sagt er. Bereich. Ich weiß nicht, wie viel ich davon noch überleben kann. Wie, lauf! Ja, du bist eine Frau, du kannst ja nicht gleich sterben, das geht ja nicht. Ah, 100 Dollar gefunden. Kann ich mir die Waffe holen? Ja, Aliens, Aliens! Aliens! Halt du, Flo, nimm den da! Ja, Mann, hab mir noch schnell eine Knarre geholt, eine gescheite. Alien! In die Ecken! Oben schon. Alien! Schieß! Schieß! Ist schon hin. Weißt du, ja, das ist auf jeden Fall schon mal ein bissel actiongeladener als der Zombie-Modus, gell? Da ist ja mehr so Survival. Ja, die springen. Da geht's schon ein bissel flotter dahin, würd ich sagen. Muss ich suchen. Was ist das? Was? Nett. So, wie das noch? Ist er da? Du Greishund, du Greislinger. Nee. Hilfe! Hilfe! Ach so, Flammenmarkierer, was wird jetzt das sein? Was? Ja, das probier ich jetzt einmal. Geh weg! Was, die wachsen noch. Oh, oh, was ist jetzt los? Bring sie um! Bring sie um! Schieß! Ja, ich hab schon, ich hab schon, ich hab schon, ich hab schon! Hab schon, hab schon! Ja, ja, ja. Mach schon. Das ist eine außerirdische. Ach doch! Mei, schau her! Du hast sogar einen Lebensbalken! Das ist ja was ganz was Neues! Das hab ich vorher schon gesagt. Hä? Das hab ich vorher schon gesagt. Aber hab ich nicht aufgepasst. Ich hör die nicht so gut, die Kopfhörer, die sind so laut. Meine nicht. Geh weg von mir. Also entweder ich bin der Bohrer oder der Typ scheißt. Der ist Bohrer. Der Bohrer ist kaputt, scheiße! Geh da hin! Machen wir jetzt so. Ich repariere schon. Ah, reparierst du schon, gell? Ja. Dann heb ich wieder den rein. Einmal lieber. Gut, was machst du? Gut, was machst du? Jetzt können wir gleich nochmal. Oh, ey. Aufgestiegen. Ja. Geh weg! Und wie geht das mit den Fähigkeiten? Da, Wegtasten. Komm, du. Ich mach meine Patronen ganz stark, das, glaub ich, hilft schon was. Oh, jetzt hätt ich mich fast noch umgebracht, da. Schnelleres Nachladen, Pistole, Munition. Bessere Pistolen? Kugelbasierte Waffen. Oh, das hört sich auch nicht gut an. Das hört sich auch nicht schlecht an, gell? Ich glaub, ich nehm das. Gut, passt. Hast keine Punkte mehr, Bub. Da kannst Sachen suchen. Was? Da in die Sachen, da kannst Sachen suchen. Ah, da findest Geld. Das ist gut. Ich bin der Bohrermann. Der Bohrer-Guy, was ist das? Eine Panzerfaust, ne, die brauch ich jetzt nicht. Beziehungsweise die Bohrerfrau. Auf geht's, hau Bohrer hin! Ja, tu es! Aktiviere den Bohrer. Gib mir Deckung. Das ist ein Propantank. Den schieß ich wieder hin. Was, das ist was? Ah, Schrotflinten! Boah, die machen. Wo gibt's die? Ah, schön. Ich hab ja gar keine Munition. Sie greifen den Bohrer an. Ha? Ich hab gar keine Munition mehr. Dann darf ich mal Waffe, Flo, du hast nicht viel Geld. Wo ist denn die? Was hast du da von dem Geld gekauft? Nix. Ah, der fix gleich weg, Bub. Gut, geh weg. Schieß halt! Hast du Munition, oder? Ja. Sie greifen den Bohrer an. Ja, die Schrotflinten gehen ganz gut dahin, gell? Okay. Die halten jetzt irgendwie mehr aus, ja? Was sagt er? Die halten schon mehr aus. Das ist eine Schrotflinte. Ich meine, die Viecher. Da werden schon stärkere Viecher noch kommen, denke ich. Nein, ich meine, die halten jetzt schon mehr aus. Ja, das kann schon sein, ja, das kann schon sein. Geh weg da! Fix. Wart, Flo, schau her, ich stell uns Munition her. Setze Teammunition ab. Nur Munition. Hast du welche geholt? Ja. Gut. Ich bin nur ein braver Bub. A Jagertee bist. Was, a Jagertee? A Jagertee. Spitzkatz. Der steht bis in sein Vorderbiss. Gschafft hammer's! Schön. Okay, weiter geht's. Aua! Oh, noch mehr. Die ganzen Aliens! Also Flo, ich muss da ganz ehrlich sagen, jetzt muss ich mal fragen, so als Fazit nehmen, ja, Schluss einmal den. Wie findest du, wie findest du jetzt so den Modus? Ja, ich find den jetzt ja nicht schlecht. Der ist schon gar nicht schlecht, den kann man schon lassen. Das ist echt schnell. Ja. Setze Bohrer ein. Ja, du brauchst Munition. Aber es ist wahrscheinlich nicht leugnen lassen, dass sich die Leit von Infinity Ward denkt haben, ah ja, jetzt machen wir einfach mal dasselbe wie die anderen da. Nur mit Aliens. Ja, genau. Nur ein bisschen anders. Also das ist eigentlich schon ein anderes Spielerlebnis, gell? Ja, weil es anders ist als das andere, obwohl es das andere nicht ist. Ach so, meinst du? Ja. Ja, freilich. Ja, gut, gut. Der Tod, der Tod. Was? Schieb's her, Nasenbär! Ich sieh keinen. Schieß! Ja, ein paar Viecher. Die hab ich noch angestoßen. Geh weg. Hammer, Flo, Hammer! Lumpviecher-Zeug. Mach ich gleich um. Da ist schon wieder eins. Fast am Boden unten, oder? Hinter dir! Boah, lass der schnell noch weg, am Arsch. Tu da noch hoch. Dann hupf zurück! Was? Spring an! Die sind bloß ganz, die Viecher. Sagst du. Vorn schon wieder. Wow. Zieh von vorne. Zieh. Hast du da irgend so ein Obergedöns? Was, bitte? Ein Obergedönsviech. Ja, fürchtungsweise, würde ich sagen, ja. Ach, wir teilen. Da haben wir Muni, da schau her. Wir teilen uns das Geld. Echt jetzt? Ja. Ah ja, tatsächlich. Deswegen hab ich quasi gedacht. Das ist anders als in Black Ops. Da schau her, das ist nicht so, gell? Ich hab doch 66 Schuss. Stirb, du Vieh. Ja, da hast du auch Fähigkeitspunkte vergeben, gell? Ja, warte mal, ja. Hinter mir ist Alien. Spectre 1, anscheinend ist für das nächste Nest Unterstützung nötig. Sieht nach heftigen Der Oberfloh! Und nee, wo geht's hin? Ah, bei dem nächsten, da brauchen wir den Bohrer gleich gar nicht. Aber nehmen wir mal trotzdem mit zur Sicherheit. Ja, da kommt so ein Hubschrauber, hat er gesagt, glaub ich. Ein großer Hubschrauber. Ein Hubschrauber. Was, wie ein Hubschrauber funktioniert? Ah, das ist die W-Per, gell? Nehm ich die her? Oh, ich weiß selber nicht, gell? Ah, ja, ich glaub, ich probier's einmal. Was, wie ein Hubschrauber funktioniert? Wie denn? Ja, wenn ich hub, dann schraubt. Was, das kann man hernehmen? Eine Brandfalle? Meinst du, das bringt da was? Die brennt. Brandfalle! Ja! Du hast was gesagt. Ja, das brennt! Wo sind die? Wo sind die? Siehst du das? Oh, Alter! Der sagt, das sind Skorpione. Aha, weiß nicht, die haben die. Du willst ja unbedingt aufgemotzte Viecher. Die Wut gibt's Weihnachten, ja. Uah, der beißt. Sag mal, uah. Uah. Du bist ja am Boden, Flo! Ja, ich war in der Säure drin. Die ist halt sauer, die Säure. Ah, da geh auf! Komm doch! Ah, jetzt bin ich da, Flo! Rüber! Bring's um! Bring's um! Ah, nutzt der Pilz, überall, überall sind's! Oh, fünf. Schon wieder? Ja. Sagst du. Wow, Alter. Ah, jetzt bin ich wieder am Boden. Zefix. Wie heißt der? Wie viel Zeit hast du noch? Was? Danke, Flo. Bitte schön. Jetzt können wir's doch. Was sagst du, Franz? Was, Franz? Ich bin nicht der Franz. Ich bin nicht so. Geh du. Da müssen wir die Skorpione da schießen. Oh, ja. Oh, jetzt haben wir da noch. Also, wieder. Oh, die gehen am Schwimmen. Das ist der Elfer. Davon! Okay. Da schießen, Flo! Ja. Du, ich schmeiß ja Munition hin. Gib ihm, gib ihm. Ups. Was ist das? Alle. Oh. Weil das ist einfach fast ein bissel viel zu zweit, gell? Ein bissel? Ein bissel schon, gell? Jetzt müssen wir das Nest einfach zerstören. Was sagt er? Was sind das? Wo müssen wir da? Schützen Sie den Helikopter vor den Skorpionen. Wieder einer auf dem Hof. Jetzt klappt es wieder am Schwimmen. Ach, brutal. Am Hotel schon. Haben wir's bald, haben wir's bald. Glaub ich. Was? Oh! Das war's fast aus. Jetzt guckt das wieder. Ja, die, die überall hinrutzen. Eieiei, jetzt werden aber alle weniger, gell? Ja, Mann. Ich bin am Boden, super. Ey. Ja, brutal, brutal. Sagst du die. Ah, jetzt haben wir auch schon wieder 20 Minuten gespielt, ja. 187 Kreaturen und das zu zweit da, schau her. Boah, sind wir nicht schlecht. Das haben wir vielleicht schon gut gemacht, finde ich, gell? Ja, ja. Also, ist gut, egal. Der Zombie-Modus war irgendwie einfach. Ja, der war einfach. Das ist jetzt schon nicht. Ah, schau mal her, da kannst du neue Objekte freischalten. Das ist cool, das ist cool. Ist sind reich. Na gut, ich glaub, das klangt jetzt für heute. Leute haben genug gesehen, glaub ich. Ja. Gell? Dann sagen wir: Pfiat eich. Servus, pfiat eich, gell? Und immer schön Zocktass anschauen. Und jetzt, Kinder,